Hallo meine Lieben, hier bin ich wieder, eure Ninja. Und heute haben wir eine ganz besonders attraktive Aufgabe für euch. Also lasst uns keine Zeit verlieren, kommen wir gleich zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Gratulation an Schorsch. Sehr gut. Ist ja Wahnsinn, wie schnell du das gewusst hast. Echt Respekt. Die Lösung war richtig, wie du schon geschrieben hast. Tue den Blumenstock dort weg, dort vertrocknet er dir. Kommst wahrscheinlich auch aus der Oberpfalz, oder? Und dann hat die Lana20 mir auch noch einen Kommentar geschrieben. Die hat übrigens auch ein Foto im User-Bereich hochgeladen. Ein richtig fesches Madel, ein richtig fesches Dirndl. Und ich glaub, wir kennen uns sogar, Lana. Bist auf jeden Fall auch zur Wiesn mit eingeladen. Schaut euch mal das Video an. Also weißt, da hat er von mir ein paar Bockfotzen gekriegt. Fangt doch das Arschloch bei meiner Alten 's Datscheln an. Ja, dem hätt ich aa was sauber neigstiert. Also ich steh überhaupt net auf solche Matzen. Ja, jetzt hör mir mal zu. Jetzt werd ich mal sagen, was ich mag. Ja, also ich mag die mit viel Holz vor der Hütte und der Gerstl. Das sag ich dir doch schon allweil. Du schaust aa bloß aber auf die Gaudi-Nockerl und nachher haut's dich sauber auf die Letschen. Weißt was? Lieber ein Wampen vom Saufen als ein Bugel vom Arbeiten, du Depp. Wichser, so hast allweil dein Krieg. Das war nicht wahr. Ja, das Video ist von einem YouTube-Nutzer namens Amif Dami. Und wie ihr schon sehen konntet, unterhalten sich da zwei typisch bayerische Bürger miteinander. Und heute ist die Hausaufgabe mal total andersrum. Auf Hochdeutsch heißt der Begriff, den ich suche, üppige Brüste. Und in dem Video kommt dieser Begriff auf Bayerisch vor. Also jetzt bin ich gespannt. Schreibt einfach eure Lösung, eure Antwort unter mein Video als Kommentar. Ich würde mich freuen. Am besten vorher einloggen beziehungsweise registrieren und dann könnt ihr auch schon losschreiben. Und denkt dran, jeder kann das lesen. Und meine Lieben, bitte, bitte vergesst nicht, mich zu bewerten. Jetzt, an so einem schönen Sommertag, will ich natürlich wissen, ob ich gut war. Ja, das war's für heute von mir. Wer mehr von mir sehen will, muss einfach mal auf meine Homepage schauen, www.ninja-wagner.de. So, ciao, pfiat di, bis zum nächsten Mal, eure Ninja. Kann ich? Das ist ein richtig fesches Dirndl. Scheiße, jetzt hab ich mich verredet. Ja, das Video ist von einem YouTube-Nutzer, ach, nochmal. YouTube-Nutzer, YouTube, Scheiße, sag mal YouTube-Nutzer. YouTube-Nutzer. Boah, das ist ein schwieriges Wort. YouTube-Nutzer. Zwischen zwei typisch bürgerlichen, ach, keine Ahnung, hey. Ich mach alles falsch, nochmal. Und, ach Gott, hey, scheiße, ich bin ganz durcheinander. Auf Hochdeutsch, ich kann nicht mehr, hey. Nochmal, jetzt miteinander, nochmal. Jetzt haben wir ja Zeit. Oh Gott. Ja, war doch gar nicht schlimm. War doch super.